Das Zentrum von Santiago glänzt mit Prachtfassaden. Straßenschluchten und markante Köpfe. 5 Millionen Einwohner. Hauptstadt, Wirtschaftszentrum, Metropole. Das Herz von Santiago ist der Plaza de Armas, wo Einheimische und Touristen sich ein Stelldichein geben. Schuhputzer verdienen auf dem Platz ihr Geld. Man fühlt sich hier wie in Italien oder Spanien. Europäisches Flair. Neben den Bürohochhäusern hat Santiago eine lebendige Kulturszene mit dutzenden Museen. Und ist der Stolz des ganzen Landes. Santiago de Chile ist die Traumstadt Südamerikas. Santiago hat natürlich nicht nur schöne Gebäude zu bieten. Wegen des günstigen Wechselkurses ist die Stadt auch ein preiswertes Paradies für Shoppingfans. Und wer vom vielen Geld ausgeben eine Pause braucht, findet überall einen Platz für eine kleine Erfrischung. Gustave Eiffel, der Schöpfer und Namensgeber des Pariser Eiffelturms, hat den Zentralmarkt entworfen. Hier gibt es vor allem Fisch. Die Auswahl ist riesig. Die Stimmung in der Küche ist ausgesprochen ausgelassen. Mit Musik kocht sich's einfach besser. Den Spaß beim Kochen kann man später schmecken, meinen Kenner. Und essen können sie hier natürlich auch. Bésame, bésame mucho. Bésame mucho, küsse mich viel, spielt auch die Kapelle im Zentralmarkt. Live-Musik gehört überall zum guten Ton. Mitsingen ist ausdrücklich erwünscht. Gesungen wird auch in Puerto Varas, und zwar beim Rodeo. Cowboys heißen in Chile allerdings Huasos. Turniertag bei Puerto Varas. Das chilenische Rodeo hat mit dem US-amerikanischen nicht viel gemein. Die Kühe müssen zum Markieren gefangen werden. Dazu treiben die Huasos sie in ein Rondell und pressen sie mit dem Pferd gegen das gepolsterte Ziel an der Wand. Dafür gibt es dann Punkte. Bei der chilenischen Folklore kommen auch Harfen zum Einsatz. Im Kampf mit der Kuh nur reiterliches Geschick. Live-Musik gehört auch abends einfach dazu. Diese Band spielt Cueca, die chilenische Volksmusik.
Stunden gibt's jungen Wein mit Eis. Und je länger die Männer trinken und singen, desto ausgelassener wird die Stimmung. Santiago bedeutet für die Einheimischen, dass jeder Tag ein Feiertag ist. Mit Musik geht's auch morgens weiter. Die Polizeikapelle vor dem Finanzministerium stimmt wieder einmal den Klassiker Besame Mucho an. Zur Freude der Passanten. Ein Symbol für das neue Chile. Polizisten, die unter Diktator Pinochet gefürchtet waren, spielen heute Schmusesongs für Einheimische und Touristen. Santiago, die musikalische Hauptstadt Chiles.